Ich werde auf Hochzeiten eingeladen und auf Taufen. Kein Wunder, Sie sind wahrscheinlich jedes dritte Mal der Vater. Dieser ganze Schmutz, diese Lebensfreude. Ein Sonnet von Shakespeare's Lebensfreude. Was die jungen Leute heute antreibt, sind nichts als niederste Bedürfnisse. Nirgends wird so viel gepumst wie bei Shakespeare, das weiß sogar ich als Sportlehrer.